Es ist der erste Schultag nach der Ferien. Wir haben schon grosse Pause und es läuft vorzüglich. Als lockeren Start habe ich heute mit dem Kind eine Schneeballschlacht gemacht und das geht folgendermaßen. Jedes Kind hat sich ein weißes Papier geholt und nachher in der Mitte abeinander geschnitten und auf jedes Blatt Papier einen Satz geschrieben, was sie in der Ferien gemacht haben, vielleicht auch spezifischer ist für sie als Kind. Ich beispielsweise habe aufgeschrieben: "Ich wollte Kekse backen, aber der Teig war nicht lecker." Und nachher tun sie die Papier zusammenkrügeln. Und nachher habe ich einen Timer angemacht mit 30 Sekunden und während 30 Sekunden haben wir einfach Schneeballschlacht gemacht. Ich habe auch mitgemacht, manchmal ist es einfach cool, wenn die Lehrperson auch mitmacht, aber das könnt ihr logischerweise selber entscheiden. Nachher nach 30 Sekunden hat jedes Kind zwei genommen, nachher aufgemacht und der Reihe nach haben wir es probiert zuzuordnen. Einfach so ein bisschen als lockerer Einstieg. Und nachher, falls du mir auf Insta folgst, dann weißt du, dass ich sehr unzuverlässig bin mit dem Adventskalender zum dort posten, aber mit den Kindern habe ich den auch mitgemacht. Und wir sind aber nicht ganz fertig geworden. Der Rest von den ersten 2 Stunden haben dann die Kinder diesen Rätsel rumgeknobelt. Und jetzt ist grosse Pause. Nach der grossen Pause habe ich die andere Halbklasse, das heißt, ich mache ungefähr etwas Gleiches. Und dann ist Mittag. Ich habe jetzt schon Hunger. Ich muss etwas snacken. Wir hören das später. Das Ganze ist jetzt doch ein bisschen anders gelaufen. Ich habe ja gefunden, in der zweiten Halbklasse mache ich es gleich wie mit der ersten. Aber ich habe das dann abgeändert und wir haben das Spiel kennengelernt. Das ist ein Spiel, das habe ich mit meinem Freund in der Ferien so oft gespielt. Das heisst, ich weiß nicht, ob es der offizielle Name ist oder nicht, aber es ist 5000erle oder wir haben 10.000 gespielt. Heißt eigentlich einfach, du musst mit diesen Würfeln auf 5000 oder auf 10.000 raufkommen. Du tust so würfeln und bei jedem Mal würfeln musst du mindestens einen Würfel rausnehmen. Einer gibt 100 Punkte. Ich kann alles mal ein bisschen genauer erklären. Oh, das sieht so fein aus. Am Nachmittag haben wir Utopia, dort fangen wir auch wieder etwas Neues an. That's the plan for today. Und dann ist der Tag schon wieder rum. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Tschüssi, ciao, ciao.